Musik Zur Ruhe kommen, Kraft tanken, Natur in vollen Zügen genießen, Bewegung an der frischen Luft. Golfen ist Faszination, Geschicklichkeit und Demut gleichermaßen. Erleben Sie einen der natürlichsten und interessantesten Golfplätze von Nordrhein-Westfalen, im Herzen des Hochsauerlandes, in Schmallenberg vor Sellinghausen. Atemberaubend sind die Panoramen, die das Auge verwöhnen. Entdecken Sie den Golfclub Sellinghausen. Meistern Sie die Herausforderung, die Ihnen dieser einmalige Platz zu jeder Tages- und Jahreszeit bietet. Lassen Sie die Seele baumeln. Hier lernen Sie nette Leute kennen. Hier brauchen Sie keine festen Startzeiten. Hier können Sie Ihr Golfspiel unbekümmert genießen. Gönnen Sie sich eine Auszeit vom Alltagsleben. Erleben Sie Faszination Golf und entdecken Sie den Zauber von Sellinghausen. Musik Gönnen Sie sich eine Auszeit vom Alltagsleben.